Der Maelo hat wieder mal eine Parodie gemacht, und zwar auf ein InScope 21 Schweizerdeutsch. Der Maelo will natürlich, dass der InScope im Stream reactet. Hoffentlich geht er das. Maelo, ich glaube an dich. Und jetzt schauen wir es aber zuerst an. Wir schauen es als Erstes an. Als erste Schweizer Reactor schauen wir das Video an. Let's go. Die nachfolgende Sendung ist nicht für Zuschauer ohne Die hat auf jeden Fall irgendwas. Und zwar ein Freund. Geeignet. Guten Morgen, guten Mittag oder einfach habt deine Schnurre. Wenn ich mich in meinem Leben nicht gerade mit den neuesten Velotrends beschäftige oder bei Was man muss sagen, das Zimmer sieht hure ähnlich aus wie das Zimmer vom InScope. Lul. Influencerinnen in DMs slide, dann verbringe ich meine Zeit am liebsten auf meiner Zweitlieblingsplattform, Twitch. Oh, ich hab einen Krampf! Ich hab einen Krampf! Alle machen das Workout vom. Ey, Leute, müssen wir das Workout auch mal machen? Sollten wir diese Woche eigentlich auf Twitch das Live-Workout machen vom, keine Ahnung, wie er gerade heisst? Aber irgendwie machen das alle gerade. Letztens ist das Angelcamp vom Jens aus Rastatt Fixi Hartmann, vielen lieben Dank, sagt Claudia Fixi Hartmann, danke dir, ohne Scheiß für den Fünfer, vielen lieben Dank, sage ich ihr. Und em Sido bei Twitch ausgestrahlt worden. Ich gehe nie wieder ins Fernsehen. Das Angelcamp ist das grösste Event, das wir im deutschsprachigen Raum bei Twitch jemals gesehen haben. Natürlich nach meinem Stream mit der Emma Louise. Ich finde sie halt mega sympathisch und die hat auf jeden Fall irgendwas. Und zwar ein Freund. So nicht, mein Jung! Aber man muss sagen, Reaction, Dings ist gut. Dings ist gut, ja. Parodie ist gut. Ich bin absolut lost, aber Parodie ist gut. Das Angelcamp wäre aber nicht das Angelcamp gewesen ohne mein Homie, der Sascha Unsympathisch. Angel hoch, Angel hoch. Der Sascha setzt immer viel darauf, ein Vorbild für seine Fans zu sein. Auch während dem Angelcamp hat der Sascha seine Vorbildfunktion sehr ernst genommen. Wir haben Partner, über die wir Das habe ich auch gesehen gehabt, zu wild. Hätte man können meinen, es ist der Mark Kelly gewesen. Wieso sage ich immer Mark Kelly gewesen? Nile. Morgen mehr sagen, damit das Internet hier so ist. Doch, Alter, der kennt's nicht. Schau mal, wie der folgende Sache, er hat genau jetzt spinnst du geschlafen. Die Vorbildfunktion zu wahren hat, naja, was soll ich sagen, so medium gut funktioniert. Grüße gehen nochmal an den Vegetarier raus, der die gesagt hat, dass er von dir zum Vegetarier werden inspiriert ist. Ich bin wegen dir zum Rauchen inspiriert worden. Nächster. Das ist Oh mein Gott. Oh mein. Alter, Milo, hast du den Einspieler rausgesucht? Oder gibt es den Einspieler? Das ist ja absolute Legende, Einspieler. Frech. Das ist frech. Wegen, ey, der kann, ey. Aber ganz ehrlich, Leute zum Vegetarismus Oh mein zu Gott. Inspirieren und gleichzeitig auch noch zum Rauchen zu inspirieren, das ist doch ein klassisches Nullsummenspiel. Der Milo hat mich inspiriert, zum schlechte YouTube-Videos machen. Alaka, versteht? Atme durch die Nase ein und dehne dabei den Bauch gegen die Hände. Im Angelcamp, da hat es aber noch andere gegeben, die ein bisschen inkognito an einer Lunte gezogen hat. Der gute alte Paul, aka Sigi, aka Sido. Paul ist da! Sido, Sido, Sido. Ich setz mich mit. Adi sitzt da, macht mit, Spiele, wer ist der Detektiv? Da ist eine Cap. Okay, aber der Sido darf das. Der Sido ist Musiker. Für dem, der muss verzeihen, Leute. Sido ist Musiker, der darf das. Mama hat dich übrigens mit der Lunte gesehen, ne? Das hat sicher niemand gesehen, oder? Was soll das? Logisch hat das irgendjemand gesehen. Die Zuschauer sind ja nicht blöd oder so irgendetwas. Das heißt schon das Gefühl, sie sind blöd oder was? Nee. Wenn du jetzt gerade vor deinem Bildschirm hockst und dir denkst, hure sich nochmal, was habe ich mir jetzt da gerade eingezogen, dann lass doch ein Like da und wenn du den Kanal jetzt abonnierst, dann bekommt der Nico endlich eine gute Frisur. Und in dem Sinn hoffe ich, Nico, dass der Stream mit der Emma Louise ein voller Erfolg wird und dass du sie kannst. Verpisst euch! Fertig. Nices Video gesehen. Ich habe mehr gefunden, es ist ein lustiges Video gesehen, anstatt eine grobe Parodie auf ein InScope. Also, wenn du wisst, was ich meine. Chat, wisst ihr, was ich meine? Es ist einfach ein hure lustiges Video gesehen. Milo, hast du die Einspiele selber rausgesucht mit diesen Ziggis alles? Hast du die alle einzeln rausgesucht und zusammengeschnitten? Oder hat es das schon gegeben? Das würde mich mal wundern. Aber ey, Digga, nices Video, Bro. Nices Video. My